euch für einen Moment vor, ein Löwe hätte Hände. Er könnte einen Pinsel halten, Farben mischen und ein Bild seines Gottes malen. Wie würde dieser Gott aussehen? Hätte er einen weißen Bart? Würde er auf einer Wolke sitzen, menschliche Worte sprechen und über das Schicksal der Löwen urteilen? Wahrscheinlich nicht. Er würde vermutlich wie eine Löwe aussehen, gewaltig, kraftvoll und majestätisch. So wie der Gott der Pferde wohl die Gestalt eines Pferdes besäße und der Gott der Rinder die eines Rindes. Das klingt wie ein Gedanke aus der modernen Religionspsychologie oder Anthropologie. Doch formuliert wurde er von mehr als 2500 Jahren von einem Mann namens Xenophanes. Wer war dieser Denker? Xenophanes wurde vermutlich um 570 vor Christus in Kolophon geboren, einer ionischen Stadt an der Westküste Kleinasiens im Gebiet der heutigen Türkei. Nach der persischen Eroberung seiner Heimat führte er über Jahrzehnte ein wanderndes Leben. Er war kein Philosoph im späteren akademischen Sinne. Er leitete keine Schule wie Platon, hinterließ kein geschlossenes Lehrgebäude und schrieb keine systematische Abhandlung, die uns vollständig erhalten wäre, wie bei Aristoteles. Xenophanes war Dichter, Sänger, Beobachter und streitbarer Denker. Er zog durch die griechische Welt, trug seine Versen, seine Gastmählern und öffentlichen Zusammenkünfte vor und verband philosophische Kritik mit jener poetischen Form, aus der das griechische Denken selbst hervorgegangen war. Und ausgerechnet in dieser Form begann er, einige der mächtigsten Vorstellungen seiner Kultur anzugreifen. Um zu verstehen, wie radikal das war, muss man sich die Stellung Homers und Hesiods in der griechischen Welt vor Augen führen. Ihre Werke waren keine heilige Schriften im späteren jüdischen, christlichen oder islamischen Sinne. Doch sie prägten das religiöse Vorstellungsvermögen der Griechen in einem kaum zu überschätzenden Maß. Durch ihre Erzählungen erhielten Zeus, Hera, Apollon, Athene und die übrigen Götter Gestalt, Charakter und eine Geschichte. Diese Götter liebten und hassten. Sie stritten, täuschten, begehrten, kämpften und rächten sich. Sie waren unsterblich und mächtig, aber in ihrem Verhalten oft erstaunlich menschlich. Xenophanes griff genau hier an. Er warf Homer und Hesiod vor, den Göttern all jene Handlungen zugeschrieben zu haben, die unter Menschen als schändlich gelten. Diebstahl, Ehebruch und gegenseitigen Betrug. Doch seine Kritik erschöpfte sich nicht in moralischer Empörung. Xenophanes wollte nicht bloß sagen, dass die traditionellen Geschichten schlechte Vorbilder vermittelten. Er erkannte ein viel grundlegenderes Problem. Die Menschen bilden sich das Göttliche nach ihrem eigenen Bild, nach ihrem eigenen Ebenbild. Er schaute auf die unterschiedlichen Völker,
der damals bekannten Welt und stellte fest, dass ihre Götter jeweils den Menschen ähnelten, die sie verehrten. Die Äthiopier, so bemerkte er, stellten ihre Götter dunkelhäutig und stumpfnasig dar. Die Thraker dagegen beschrieben sie den Gott als blauäugig und rothaarig. Xenophanes hielt es nicht für einen Zufall. Dann formulierte er seinen berühmten Gedanken. Wenn Rinder, Pferde oder Löwen Händen hätten und malen könnten, würden Pferde ihre Götter pferdenähnlich, Rinder sie rinderähnlich und Löwen sie löwenähnlich darstellen. Was Xenophanes hier beschreibt, besaß zu seiner Zeit noch keinen psychologischen Fachbegriff. Heute würden wir von Projektion sprechen. Der Mensch glaubt, über eine von ihm unabhängige Wirklichkeit zu sprechen. Tatsächlich überträgt der Mensch seine eigene Gestalt, seine Lebensweise, seine moralischen Konflikte und seine gesellschaftliche Ordnung auf diese Wirklichkeit. Er blickt scheinbar nach außen, doch häufig begegnet er dort nur seinem eigenen Bild. Das ist der philosophische Sprengsatz in Xenophanes Kritik. Denn sie betrifft nicht nur die Religion, sie betrifft jede Erkenntnis, bei der wir unsere eigenen Voraussetzungen übersehen. Sie betrifft zum Beispiel die Neigung des Menschen, seine Begriffe, Interessen und Denkmodelle in die Wirklichkeit hineinzutragen und anschließend zu glauben, er habe die Wirklichkeit selbst entdeckt. Genau deshalb ist Xenophanes auch im Jahr 26 von erstaunlicher Aktualität. Der Mechanismus der Projektion ist nicht mit der antiken Götterwelt verschwunden. Er hat lediglich seine Sprache verändert. In Teilen des gegenwärtigen technologischen Diskurses wird der Mensch bevorzugt mit jenen Begriffen beschrieben, die aus Informatik, Kybernetik und maschineller Informationsverarbeitung stammen. Das Gehirn erscheint als Hardware, der Geist als Software, Gedächtnis als Speicherung, Denken als Berechnung, Bewusstsein als Ergebnis hinreichend komplexer Informationsverarbeitung. Solche Modelle können wissenschaftlich produktiv sein, und sie sind es tatsächlich. Sie erlauben uns, Funktionen zu unterscheiden, Prozesse zu simulieren und technische Systeme zu konstruieren. Doch aus der Nützlichkeit eines Modells folgt nicht, dass dieses Modell die Wirklichkeit vollständig erfasst. Problematisch wird es dort, wo aus einer methodischen Beschreibung eine umfassende Ontologie wird, wo aus der Aussage, dass sich bestimmte geistige Leistungen als Informationsverarbeitung modellieren lassen, die Behauptung entsteht, der Mensch sei nichts anderes als eine informationsverarbeitende Maschine und nichts anderes. Dann wiederholt sich der Xenophanes-Fehler in moderner Form.
Wer den Menschen ausschließlich als System von Funktionen beschreibt, wird auch nur Funktionen technisch reproduzieren. Es entstehen Maschinen, die sprachliche Zeichen erzeugen, ohne dass damit bereits erwiesen wäre, dass sie etwas meinen. Systeme, die Antworten formulieren, ohne dass daraus notwendig folgt, dass sie wirklich verstehen, das, was sie aussprechen. Modelle, die das Wort Ich verwenden, ohne dass hinter diesem Wort bereits eine erlebende Innenperspektive stehen muss. Das Bild, das Teile des Silicon Valley von Menschen entwerfen, könnte daher weniger eine Entdeckung des menschlichen Wesenseins als eine Projektion der eigenen Denkform. Stellen wir uns vor, wer in Code, Funktion und Skalierung denkt, erkennt auch im Menschen vor allem Code, Funktion und Skalierung. So wie der Löwe seinen Gott als Löwen malen würde, erschafft die technologische Kultur den Menschen im Bild der Maschine. Und wenn sie anschließend eine Maschine hervorbringt, die diesem zuvor verrenkten Menschenbild entspricht, hält sie diese Ähnlichkeit möglicherweise für den Beweis, den Menschen selbst reproduziert zu haben. Doch vielleicht hat sie nicht den Menschen nachgebildet. Vielleicht hat sie nur ihr Modell des Menschen materialisiert. Kommen wir zurück zu Xenophanes. Xenophanes bleibt nicht bei dieser Kritik stehen. Er zerstört nicht einfach die überlieferte Gottesbilder, um an ihrer Stelle ein Vakuum zu hinterlassen. Er versucht, das Göttliche auf eine Weise zu denken, die nicht mehr unmittelbar der menschlichen Körpergestalt folgt. Xenophanes spricht von einem Gott, der den Sterblichen weder an Gestalt noch an Denken gleicht. Dieser Gott, so heißt es in einem seiner Fragmente, sieht als Ganzer, denkt als Ganzer und hört als Ganzer. Er bewegt alles durch die Kraft seines Denkens, ohne selbst von Ort zu Ort gehen zu müssen. Das ist eine tiefgreifende Verschiebung. Das Göttliche benötigt keine Arme, um zu handeln, keine Beine, um sich zu bewegen, keine Waffen, um Macht auszuüben. Seine Wirksamkeit beruht nicht mehr auf körperlicher Überlegenheit, sondern auf einer Form von Denken, die den gesamten Kosmos umfasst. Damit beginnt sich das Göttliche von der menschlichen Körperform zu lösen. Allerdings sollten wir Xenophanes nicht vorschnell zum Begründer eines modernen Monotheismus machen. Die erhaltenen Fragmenten sind zu knapp und ihre systematische Einordnung bleibt umstritten. Wenn er von einem Gott spricht, nennt er ihn zugleich den Größten unter den Göttern und Menschen. Ob Xenophanes nur einen einzigen Gott annahm oder einen höchsten Gott von anderen göttlichen Wesen unterschied, lässt sich nicht
endgültig entscheiden. Es ist aber wichtig etwas anderes. Das Göttliche wird bei Xenophanes entmenschlicht. Es wird nicht länger als übermächtiger Mensch begriffen, sondern als eine Wirklichkeit, die unsere vertrauten körperlichen Vorstellungen überschreitet. Damit vollzieht Xenophanes von Kolophon eine doppelte Bewegung. Er zeigt zunächst, dass unsere Bilder vom Göttlichen Projektionen sein können, und anschließend versucht er, einen Begriff des Göttlichen zu entwickeln, der sich dieser Projektion entzieht. Doch sofort entsteht ein neues Problem. Wie können wir über eine Wirklichkeit sprechen, die unseren vertrauten Bildern entzogen ist? Und woher wissen wir, dass unsere neuen Begriffen nicht ebenfalls nur Projektionen sind? Xenophanes richtet deshalb seine Kritik schließlich gegen die menschliche Erkenntnis selbst. Sinngemäß sagte er, kein Mensch hat je das vollkommen Klare über die Götter und die letzten Dinge erkannt. Selbst wenn jemand zufällig die vollständige Wahrheit ausspräche, könnte er möglicherweise nicht wissen, dass er sie ausgesprochen hat. Das ist ein sehr anspruchsvoller Gedanke, wie ich finde. Xenophanes behauptet nicht einfach, dass es keine Wahrheit gibt. Er sagt auch nicht, dass alle Menschen gleichwertig seien oder Erkenntnis grundsätzlich unmöglich ist. Schließlich stellt er selbst Behauptungen über Natur, Gott und menschliche Erkenntnis auf. Seine Skepsis richtet sich vielmehr gegen den Anspruch auf endgültige Gewissheit. Also, was er macht, ist, dass er zwei Dinge trennt, die wir im Alltag häufig miteinander verwechseln. Das erste ist etwas Wahres sagen und das zweite, wissen, dass das Gesagte wahr ist. Wahrheit und Gewissheit sind nicht identisch. Ein Mensch kann mit einer Aussage Recht haben, ohne bereits über ein sicheres Kriterium zu verfügen, durch das er diese Wahrheit beweisen kann. Und umgekehrt kann ein Mensch vollkommen überzeugt sein, obwohl seine Überzeugung falsch ist. Für diese Unterscheidung gibt es ein reales und beinahe unheimlich passendes Beispiel, mehr als 2000 Jahre nach Xenophanes. Kehren wir zurück in Wien des 19. Jahrhunderts. Der Arzt Ignaz Semmelweis arbeitet in den 1840er Jahren an der Wiener Gebärklinik. Dort bemerkt er einen erschreckenden Unterschied. In jener Abteilung, in der Ärzte und Medizinstudenten die Geburten begleiten, starben erheblich mehr Frauen am Kindbettfieber als in der Abteilung, die von Hebammen betreut wurde. Semmelweis suchte nach einer logischen Erklärung. Die Ärzte und Studenten
führen am Morgen häufig Leichensektionen durch und begaben sich anschließend unmittelbar zu den Gebärenden. Semmelweis vermutete, dass sie dabei unsichtbare Partikel an ihren Händen in die Geburtsstation übertrugen. Er ordnete deshalb an, die Hände mit einer Chlorkalklösung zu waschen. Und das Ergebnis? Die Sterblichkeit sank drastisch. Semmelweis hat einen entscheidenden Zusammenhang erkannt. Doch er konnte ihn noch nicht in jener theoretischen Sprache erklären, die uns heute selbstverständlich erscheint. Die moderne Keimtheorie war noch nicht entwickelt zu seiner Zeit. Bakterien oder Viren als Ursachen des Kindbettfiebers standen ihm noch nicht als gesicherte Erklärungsrahmen zur Verfügung. Der Arzt konnte zeigen, dass eine Maßnahme wirkte, aber er konnte noch nicht vollständig erklären und beweisen, warum sie wirkte. Seine Kollegen verlangten einen Mechanismus, eine Theorie, ein tragfähiges wissenschaftliches Fundament dieser Erklärung. Und weil Semmelweis dieses Fundament in dem damaligen Begriffswelt nicht liefern konnte, stieß er auf Ablehnung und Widerstand. Er wurde verspottet, zunehmend isoliert und schließlich in eine psychiatrische Anstalt eingewiesen. Kurz darauf starb er, ohne die spätere Anerkennung seiner Entdeckung noch zu erleben. Diese Geschichte, die Geschichte von Semmelweis, zeigt, wie schmerzhaft die Unterscheidung des Xenophanes sein kann. Ein Mensch kann Recht haben, ohne bereits beweisen zu können, weshalb er Recht hat. Er kann eine Wahrheit erfassen, bevor die Wissenschaft über die Begriffe, Instrumente und Kriterien verfügt, die notwendig sind, um sie vollständig auszuweisen. Natürlich folgt daraus nicht, dass bloße Behauptungen deshalb als wahr gelten dürften, nur weil sie sich noch nicht beweisen lassen. Das wäre ja eine Willkür. Das wäre das Gegenteil wissenschaftlicher Vernunft sogar. Aber der Fall Semmelweis zeigt vielmehr, dass wissenschaftliche Erkenntnis eine historische Struktur besitzt. Beobachtung, Erklärung und Beweis treten nicht immer gleichzeitig auf. Manchmal ist ein empirischer Zusammenhang bereits sichtbar, während die Theorie, die ihn verständlich macht, noch fehlt. Genau hier berührt Semmelweis die erkenntnistheoretische Frage, die wir bei Xenophanes diskutiert haben. Wie können wir unterscheiden zwischen einer Wahrheit, die ihrer Begründung vorausgeht, und einem Irrtum, der sich lediglich gegen Widerlegung immunisiert? Diese Frage ist bis heute nicht verschwunden. Sie besteht immer noch. Sie ist im Gegenteil zu einem eigenen Forschungsfeld geworden. Der griechisch-amerikanische Epidemiologen und Wissenschaftsforscher John Ioannidis gehört zu den bekanntesten Vertretern der modernen Metawissenschaft. Metawissenschaft untersucht nicht primär Krankheiten, Moleküle oder Gehirne,
Sie untersucht die Wissenschaft selbst. Es ist die Wissenschaft der Wissenschaft. Ihre Methoden, ihre statistischen Verfahren werden untersucht. Ihre institutionellen Anreize, ihre Publikationskultur, die Mathematik und die Statistik, die dahinter steckt, ihre Reproduzierbarkeit und ihre systematischen blinden Flecke. Damals fragte Xenophanes, wie kann ein einzelner Mensch wissen, dass seine Vorstellung der Wirklichkeit entspricht? Die Metawissenschaft stellt dieselbe Frage an das wissenschaftliche System als Ganze. Also, wie zuverlässig sind unsere Verfahren der Wahrheitsfindung? Welche Ergebnisse entstehen durch robuste Erkenntnis und welche durch methodische Verzerrungen, selektive Veröffentlichung, Gruppendruck und Zwang und institutionelle Interessen? Mehr als 2000 Jahre liegen zwischen Xenophanes und der moderne Metawissenschaft. Doch die Struktur der Frage ist erstaunlich ähnlich geblieben. Xenophanes hinterlässt uns damit zwei philosophische Werkzeuge, die nicht von ihrer Schärfe verloren haben. Das erste ist das Misstrauen gegenüber unseren eigenen Projektionen. Das heißt, wir dürfen unsere Bilder nicht mit der Wirklichkeit verwechseln. Und zweitens, auch unsere Götter entsprechen so eine Art Projektion und auch unsere Menschenbilder und auch unsere wissenschaftlichen Modelle. Auch die technische Simulationen von Intelligenz, von den Menschen, von den kognitiven Fähigkeiten des Menschen. Das zweite Werkzeug ist die Unterscheidung zwischen Wahrheit und Gewissheit. Nicht alles dessen, was wir uns sicher sind, ist auch wahr. Und nicht alles Wahre kann zu jedem Zeitpunkt bereits vollständig begründet werden. Damit wird Xenophanes zu mehr als einem frühen Kritiker der griechischen Religion. Er macht den Erkennenden selbst zum Gegenstand seiner Philosophie. Nicht nur die Welt muss untersucht werden. Auch derjenige, der sie untersucht, muss sich fragen, welche Bilder, Begriffe und Voraussetzungen er in seine Erkenntnis hineinträgt. In der nächsten Folge begegnen wir einem Denker, der diese Frage noch weiter verschärft hat. Er behauptet, dass alles in Bewegung ist, dass Gegensätze einander bedingen und dass die Welt dennoch nicht in ein chaotisches Nebeneinander zerfällt. Hinter dem Wandel wirkt eine gemeinsame, häufig übersehene Ordnung. Heraklit nennt sie den Logos.